Hallo? Ja. Also tut mir leid, dass es ein Moment später geworden ist. Ich bin gleich bei hier gelandet worden, abgestellt worden, so wie sie war. Keiner mehr hat was dran gemacht. 17 Jahre Doröseschlaf. Und kurz vorm Ratzeltag haben wir mit dem Flugwerk mit 2, 3 Freunden das Nötigste gemacht, ein paar Benzinschläuche repariert, sodass die jetzt wieder zumindest motormäßig lauffähig ist. Wir haben hier einen 1000 PS, 9-Zylinder Sternmotor. Was haben so eure Autos für einen Hubraum? In die unteren beiden Zylinder. Wenn ich jetzt anlasse, komprimiert das Öl und dann platzt einfach der Motor an der Stelle. Deswegen müssen wir jetzt zuerst den Propeller ein klein wenig durchdrehen mit der Hand, um das Öl, was in den unteren beiden Zylindern ist, rauszupumpen. Wer ist freiwillig und hilft mir beim Propeller drehen? Nächste Blatt. Nächste. Hopp. Jawohl. Und jetzt das nächste. Rechte. Brauchen die auch 24 Uhr? Weißt du,